Guten Morgen, Quietschi. Quietschi Timmy. Du möchtest nicht mit mir sprechen? Doch. Du möchtest jetzt doch mit mir eine Diskussion führen. Du weißt das noch nicht genau. Ja? Oder suchst du deinen Schatz? Deine kleine Feli? Wo ist die denn? Überlegst du, wo die ist? Interessiert dich eigentlich gar nicht so, ne? Ja. Augenzwinkern heißt ja. Okay, ja. Das heißt, leck mich am Arsch. Nee? Kätzchen? Mäusilein? Na, mein Timilein? Da ist sie ja. Da ist ja deine kleine Süße, ne? Feli? Felinchen? Hallo, Felinchen. Feli? Na, du weißt genau deinen Namen. Den kennst du, ne? Ja. Und ist das deine Mama? Ist das deine geistige Mama? Ach, du sagst die ganze Zeit, jetzt leck mich am Arsch. Nö, nervt mich nicht. Ja, guckst du mal, was die macht. Hast keinen Bock, jetzt die zu ärgern? Nee? Aber willst trotzdem wissen, wo die hingeht, ne? Ach, jetzt ist aber Schluss hier, ne? Es reicht. Ja, Kätzchen. Mäusilein. Ja.